Das habe ich mit Stefan Kaufmann, als Stefan Kaufmann auch noch bei UDO war, haben wir da schon immer dran gedacht, irgendeine Sache im Orchester zu machen. So, und dann war natürlich dann Symphonieorchester mit Geigen und etc., also sprich Zeicheninstrumenten. Und da war immer irgendwie eine Sache, wo wir gesagt haben, nee, das haben sie alle schon gemacht. Das haben die Scorpions gemacht, das hat Metallica gemacht, ich weiß nicht, wer das schon alles gemacht hat. So, und eigentlich dann haben wir das eigentlich auch komplett fallen lassen. Einen wunderschönen guten Tag. Ich wollte auch ein Stückchen Kuchen zum Kaffee. Also ich habe allerdings nur Schokoladenkuchen da, den üblichen. Ja, ist klar. Für den Hausherrn bleibt wieder nichts übrig. Die Bundeswehr hat mir wieder die Haare vom Kopf gefressen. Ah, das funktioniert wie ein G8. Wir treffen uns, wir haben ein paar Ideen, die ich vielleicht mitbringe, oder er hat eine Idee. Und dann fangen wir da an, nehmen wir das als Grundsatz und dann sehen wir mal, wie der Tag so vor sich geht, was dabei rauskommt. Die ganzen Metal-Bands haben ja dann immer ihr Symphonieorchester dabei mit irgendwelchen Streichern und was weiß ich. Und in unseren Augen macht das die Musik nur weich. So, und halt mit dem Symphonischen Blasorchester ist halt der große Vorteil, dass, also so wie ich es erlebt habe, auch gehört habe, macht die Musik sogar härter. Und das ist aber trotzdem harmonischer. Und insofern, es gab weder Vorbilder noch irgendetwas, wo man gesagt hat, so müsste es eigentlich klingen. Sondern wir haben einfach nur gesagt, wir haben ein tolles Riff, wir haben eine tolle Melodie und die wird jetzt einfach noch fetter, noch brutaler, noch größer durchs Orchester. Wir haben keine Limits, wir haben keine Limitationen. Wir können jetzt tatsächlich machen, was wir wollen. Auf gut Deutsch gesagt, kann nur besser werden. So, Emil bitte, Trompetenflügel nach Hörner, Posaunen. 1, 2, bitte. Jetzt nochmal Augenmerk bitte, nach dem Aufgang ist eine Pause, das zweite Achtel in dem 81er Takt und in der Auflösung dann, da kommt das Fis, ne? Das muss ich noch so ein bisschen verinnerlichen, 84. Braucht das nochmal bitte, einmal. Die größte Herausforderung ist es, glaube ich, allein schon von der Klangwucht Band und Orchester gleichwertig abzubilden. Man kann sich vorstellen, eine Metalband allein macht ja schon ordentlich Druck und da soll jetzt noch ein Orchester drauf und das am besten auch noch so, dass es dann gleichwertig nachher ist, das ist schon eine Herausforderung, allein schon handwerklich. Also das ist schon ein ganz schön langer Prozess. Also das dauert mit Sicherheit ein Zacken länger, als wenn ein normales Studioalbum aufnimmt. Weil wie gesagt, dann ging es los mit den Arrangements, natürlich mit dem Orchester. Da musste wieder irgendwie was am Playback verändert werden, weil das passte dann nicht mit den Harmonien zusammen. Und also das ist schon ein ganz schönes Werk. Also das ist jetzt nach diesem ganzen Aufbau. Ja. Dann geht's los. Also das ist einfach die ultimative Steigerung. Ich finde das auch geil. Das Hammer. Mein Ding so. Die Schlossmusik, das musst du nochmal verraten. Natürlich wusste am Anfang noch keiner, passen die Songs überhaupt mit dem Orchester zusammen? Und dann hieß es dann von den Arrangeuren, von eurer Seite aus, mit dem passt es und da passt und da passt und da passt und da passt. Ja, und dann ging die Arbeit los. Also jetzt war es schon eigentlich, ohne die Titel mal mit dem Album in Verbindung zu bringen, war das ja schon ein We Are One. Ne? Also wenn man sieht, wie viele Abteilungen dabei gearbeitet haben und da waren es die Komponisten, die Arrangeure, die Band, das Musikchor
Also das war schon ein We Are One und das hat noch nichts mit den Titeln zu gehabt. Das war schon ganz gut. Ja. Ja, das war dann ein langer Weg. Ne? Also dann kamen die ganzen Riffs und Gedanken, die kamen zu den Arrangeuren und die haben eins nach dem anderen umgesetzt und peu à peu wurde das dann zu dem, was es heute geworden ist. Also das war wirklich, ich glaube, also von unserer Seite aus haben wir auch viel gelernt. Und ich glaube für euch, weiß ich nicht, aber nehme ich mal an, was auch ein bisschen Neuland. Total, also absolut. Ich sage ja, wenn mir das einer vor 15 Jahren gesagt hätte, gesagt, okay, also man kann das mal covern und man kann was übernehmen, wie wir es auch in Elspe und in Wacken gemacht haben, aber das ist jetzt von Grund auf neu und somit haben wir auch vieles ganz neu geschaffen. Nee, achso, der Metzger. Das ist nur so wie es sein könnte. Wenn es so anfängt, verschiedene Abschnitte geteilt, und so hört es dann auf. Ja, also die unmittelbare, das ist genau das Stichwort, die Zusammenarbeit ist unmittelbar. Also wir telefonieren quasi im Stundentakt über irgendwelche Riffs oder Interludes und sind dann im ganz engen Austausch. Das läuft im Prinzip so ab, ich stelle hier die Noten fertig, mache davon dann ein Klangbeispiel, schicke das rüber und ja, dann gefällt's oder es gefällt nicht. Es gibt Teile oder einzelne Noten oder irgendwelche Ideen noch, die da eingebracht werden. Also es geht eigentlich hin und her. Es ist ein fließender Prozess. Am Anfang war die Schwierigkeit, dass die Arrangeure irgendwie Angst hatten, etwas zu verändern. Dann haben wir gesagt, ihr könnt verändern, was ihr wollt. Wenn wir es doof finden, sagen wir es euch schon. Aber wer nicht verändert, da können wir auch schlecht zu sagen, ist gut oder schlecht. Das heißt, am Anfang wollten sie um Gottes Willen keine Töne ändern. Und ich habe dann gesagt, ändert. Wenn es gut ist, umso besser. Alles wunderbar. Ne? Ihr habt alle Freiheiten dieser Erde. Jetzt liegt es an uns, Arrangeuren, daraus jetzt die Symbiose zu schaffen. Diese Metalband, diese wahnsinnigen Gitarren-Sound und jetzt verbinden mit dem Blasorchester, dass es halt, also mit dem symphonischen Blasorchester, dass es halt nicht nur irgendein Keyboard-Ersatz ist oder irgendwas, sondern wirklich gleichwertiger Partner. Also, dass der Zuhörer dann auch wirklich beide Formationen wahrnimmt. Naja, tatsächlich war der Symphonic Metal schon ein Vorbild, aber das sollte kein 2 oder 3.0 werden, sondern wir haben ganz schnell festgestellt, hier liegen Riesenchancen und wir schaffen was ganz Neues. Denn dass eine Heavy Metal Band mit einem symphonischen Blasorchester auf diesem Niveau arbeitet, das gab es weltweit noch nie. Die Arrangements sind spitze, die Musik lebt, die Thematik ist gut. Also man muss schon ganz weit weg sein, um sich davon nicht bewegen zu lassen. Deswegen hoffe ich und ich glaube auch, ich bin mir ganz sicher, dass die Metal-Szene das super aufnimmt. Ja. To show again. Hear the devil ring the bell. Das war Genau der. das ist mir auch der. Ja, also ja, schöner Oberband, ne? Genau, immer schön. Schön. Gleiche Stelle, gleiche Welle. Here we go again on the road trail. Time to show again. Hear the devil ring the bell. Nothing is for real. Fühlst du dich so verwirklicht? Also, so eine Art ist es, glaube ich, ganz okay. Was sagst du? War okay? Ja. Naja, sehr gut. Es ist editierbar. Wunderbar. Alles editierbar. Das musst du rausschneiden, ne? Nö. Töne sind alle vorhanden, die sind alle da. Alle auf dem Hals, genau, sind alle da. Wo die Punkte sind, ne? Und wo die Punkte sind. Genau. Und da auch, wo nicht Punkte sind. Okay. Zum Kennenlernen. Machen wir den nochmal? Ja. Wichtig ist, glaube ich, immer, dass man, wenn man neue Alben macht, nehmen wir mal das Orchesteralbum im Augenblick mal raus, weil wenn man die normalen Studioalben macht,
dass man nicht hergeht und sagt, okay, das muss jetzt so sein wie das letzte oder vorletzte, sondern einfach immer mit dem Album abschließen, was man gemacht hat und sagen so und dann einfach wirklich wieder neu an eine Sache rangeht und einfach nicht irgendwie dann sagt, oh, die Nummer war aber gut, die können wir jetzt vielleicht mal in der Form irgendwas machen, sollte man nicht tun. Also sondern einfach immer frisch drauf los und dann gucken, dass man genügend Kompositionen hat und daraus, sage ich mal, natürlich dann versuchen, die besten Ideen zu nehmen und dann da auch immer so eine, es ist eigentlich, sage ich mal, wie ein Album auf eine Setliste. So ein Album soll auch so sein, wenn, sag ich mal, wenn sich jemand ein Album anhört, soll er auch so ein bisschen sein wie ein Konzert. Who has got the right to decide who's gonna live and who's gonna die? People on the street and people on the sea, always on the run, trying to be free. People on the left, people on the right, everywhere you look, uptight, living in a cell, living in a cage. Fairy tale is over, hey new rules. Ja, den würde ich glatt so kaufen. Freut ihr euch schon auf Wacken? Ja, herrlich. Wird super, ey. Habe ich so ein Telefon. Wir hatten einfach das Problem, dass ein Demogesang gemacht werden musste für diese Nummer. Und dann habe ich gesagt, ich kann schnell ins Studio fahren. Mein Dad ist irgendwie natürlich nicht unbedingt immer so um die Ecke. Wenn er halt auf Ibiza oder in St. Petersburg ist es nicht mal so schnell gemacht. Und ja, dann bin ich zum Stefan gefahren, habe da eingesungen. Und dann kam unser Produzent auf die Idee zu sagen, ja, warum macht ihr das denn nicht als Duett? Und ja, siehe da, jetzt haben wir ein Duett daraus gemacht, ein sehr, sehr gelungenes, wie ich finde. Und ich war selbst erstaunt, dass unsere Stimmen auch auf einer Platte, nicht nur live, das wussten wir schon, aber auch auf einem Album oder im Studio so gut harmonieren. Und jetzt stehe ich da und mache mir Gedanken, wie ich das in Wacken dann irgendwie vortragen darf. Ja, ist also für mich einfach eine ganz neue Situation und das wird für mich auch, ja, glaube ich, das größte Highlight irgendwie meines Lebens, wenn ich plötzlich nicht hinter meiner Burg sitze, sondern halt vorne am Bühnenrand mit einem Mikrofon in der Hand und dann mit meinem Dad das erste Mal zusammen wirklich ein Stück singe, wo beide Stimmen halt eben einen gleichen Wert haben und gleich wichtig sind. Geht doch. Ihr seid War ganz einfach. War ganz einfach. Ja. Aber Wacken müssen wir machen, ne? Ja, das sollten wir tun. Ja. Das sollten wir Ja, mein tun. Telefon, dann musst du bei mir stehen. Ja, du musst aber wissen, Du kannst ja wissen, wann rumlaufen. wo. Ja, du kannst ja Ich kann rumlaufen. rumlaufen, ja, natürlich. Ja, und ich bleib da stehen die ganze Zeit. So. Ja, genau. Ja, thematisch wird das Album heißen We Are One. Und jeder Titel auf dem Album greift irgendeine der globalen großen Herausforderungen und Verantwortungen auf, die uns alle betreffen auf dieser Welt. Ob das die Klimaveränderungen ist, ob das Protektionismus ist. Wir wenden uns mit einem Song ganz bewusst gegen rechts. Und jeder Song wird dann eine Thematik aufgreifen. Somit hat das auch was Kritisches, etwas gesellschaftlich Aktuelles. Auf jeden Fall. Und wir wollen damit auch in alle Richtungen, wo es was zu tun gibt, ein Zeichen setzen. Ja, Teile des Albums sind ja schon recorded. Jetzt kommt der Orchesterpart hinzu im Januar. Dann wird technisch weitergearbeitet. Dann wird gemischt. Und Release-Datum ist der 17. Juli. Ja, genau. Wir sind da guten Mutes. Ich glaube, die Leute werden sehr überrascht sein. Wie der Schappi schon sagte, ist so eine Sache hat es in der Form noch nicht gegeben. Absolut noch nicht. Ja. Und das ist absolutes Neuland. Ja. Ich glaube aber, dass wir unsere Fanbasis mit Sicherheit nicht verschrecken werden. Und ich glaube auch, sage ich mal, die Leute, die Orchester hören, Blasmusik hören in dem Sinne, werden auch nicht verschreckt. Und ich glaube, wenn das erste Mal veröffentlicht wurde und das erste Publikum schnuppern durfte, dann wird sich das sehr schnell rumsprechen Ja, und dann freuen wir uns. Ich habe da die schlimmsten Befürchtungen, aber im positiven Sinne. Ist doch toll.
Wir werden soweit. Okay, ja, dann geht's jetzt los. Big Hands. Viel Erfolg, meine Damen und Herren. Die Anforderungen sind natürlich da auch erheblich. Allein schon von der Mannstärke, wir sind über 60 Musiker dabei, die müssen alle einzeln abgenommen werden. Das ist natürlich dann auch einfach erstmal eine technische Herausforderung, das alles zu stemmen. Dann müssen wir natürlich Demos auf Kopfhörer ausspielen, weil wir die Band nicht simultan gleichzeitig aufnehmen können zum Orchester. Das kann man sich natürlich gut vorstellen, weil eine Band natürlich, oder eine Metalband im Speziellen oder UDO im Speziellen natürlich einen gewissen Schalldruck erzeugt. Den können wir auf den Mikrofonen vom Orchester natürlich nicht gebrauchen. Das heißt, die Band nimmt ihre Teile für sich auf und dazu nehmen wir dann getrennt das Orchestermaterial auf. Erst werden die Bläser aufgenommen, dann das Schlagzeug wird separat aufgenommen, Sonderinstrumente natürlich. Und dieses wird dann wirklich übereinander gelegt und wird dann zusammengebaut, damit es dann so klingt, als ob wir alle zusammengespielt hätten. Ja, sehr schön, Dankeschön. Das einmal rauskommen, sich das anhören. Ich kann mich mal an, bevor wir weitermachen. Alles andere was auch direkt kommen. Nur über die Trompete. Ja, Kaffee? Ja. Ich hätte das besser, die Achtel durchgeschrieben. Die einen hören immer, die das Achtel Anschluss nicht haben, die hören auf. Die hören früher auf. Ja, ja, Da. Und ich weiß nicht, wer das arrangiert hätte. Das freue ich mich auch. Ich gehe mir runter. Könnt ihr danach reden, Leute? ja. Ich heiße. Man muss nicht einen kompletten Titel ganz durchspielen, das ist einfach von der Konzentration und von der Kondition einfach zu anstrengend, sodass man sich immer auf einzelne Teile konzentriert, die einen musikalischen Abschnitt bilden, hier, ob es hier nur ein Vers oder ein Riff ist, sodass man sich erstmal um diese Teile kümmert und die ordentlich aufnimmt, dass alle musikalischen Parameter stimmen. Und dann setzen wir das hinterher beim Schneiden zusammen. Und wir dokumentieren das natürlich auch so, dass wir bei dieser in Anführung gestückelten Aufnahme jeden Ton aufgenommen haben. Da sind wir dann im Timing. Das war besser. Moin, Herr. Es läuft. Moin. Läuft? Es läuft, doch. Also, We Are One ist schon. Ich hab noch Frühstück gebracht. Ja. Du bist euch. We Are One ist schon. Dann gibt's da so. Was machst du ja auch hier? Und? Moin. Ja. Auch viel Spaß, ne? Ich muss tatsächlich sagen, denn die Songs haben alle ein ganz eigenes Profil. Jeder ist für sich gestellt. Klasse, wir freuen uns darauf. Ist musikalisch auch mal was ganz anderes. Und bitte einen warmen Applaus für diese Vorarbeit und auch alle anderen Zusammenarbeit. Wir haben aufgrund auch dieser Situation, dass wir zu einem vorgefertigten Playback aufnehmen, die Orchesteraufnahme gesplittet. Wir haben einmal nur die Bläser, die wir aufnehmen, und die ganze Percussion, die noch zusätzlich geschrieben ist für das Orchester, die nehmen wir getrennt auf. Deswegen gibt es im Proberaum auch eine ziemlich komplexe Aufstellung, dass das ganze Percussion hinter dem Dirigenten steht, damit wir das getrennt aufnehmen können und nicht immer umbauen können. Do you need to hear the orchestra? You can play along. You're on the right side, a little bit louder. And let's start from 1, 2, 3, 4. Yeah. I don't have a 1, 2, 3, 4. Okay. Because all I have is this. Good enough. We just want da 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 da. Yeah, Bob, bob. Here it Yeah. comes.
nice, very nice. Octave lower. Octave lower, then I need to think a little bit. Okay. Moment. I guess. Quick thinking. Yeah, I guess that. And let's play the chords. Yeah. I buy that. That's very nice. Ich muss echt die Melodie haben, die dazu passt. Und dann fange ich an, so ganz langsam den Text zu schreiben. Ich habe diesmal mit meinem Sohn Texte geschrieben. Dann geht bei mir, kommt der nächste Schritt dran, den Gesang zu arrangieren. Und dann, wenn ich, sag ich mal, den Gesang soweit habe, dass ich sage, so und so und so ist die Melodie, so wird die ganze Sache auch arrangementmäßig ablaufen, dann werden nochmal Veränderungen vorgenommen an Gitarre, vielleicht irgendeine, sag ich mal, eine Strophe vielleicht nur halb, weil sie vorher so zu lang ist. Da wird dann also schon ein Song, der wird dann arrangiert. So, und dann kann man eigentlich sagen, wird aufgenommen. Yeah, could play a little bit with more input. Okay. Input? Input more, into it, please. Okay. Yeah, I think so. I think with the actual verse, I maybe can do it with a little bit more attack. Okay. I think I was kind of doing it a little too soft. Okay. So 2 bars ahead of verse 1. Yeah, where he starts singing, I guess. Yes, exactly. Two bars before that. Okay. Yeah. Here we go. Okay. 1, 2, 3, 4. If you are turning on the TV screen and all you see is death, deep and mean, you often hide away from what you see. Are you afraid or just a wannabe? I keep that and we go to the second verse, I suggest, to see if we get a slightly different version of it, okay? Same spot, 2 bars ahead of verse 2, okay? All right. Here we go. Do you enjoy watching people die? Tears and blood that blinds our eyes. Stand up and fight, try to change your plight. If you don't care, we can win the fight. Also sonst nehmen wir die Sachen ja für uns selbst auf und haben als Referenz eigentlich nur unseren eigenen Sound, unseren Dirigenten auch. Und hier ist es halt eben anders, dass wir als Schlagzeuger das ganze Orchester nicht überlagern wollten mit unseren lauten Beckenschlägen zum Beispiel oder solchen Dingen. Und diese Stücke aber trotzdem nicht an Energie verlieren sollten und durften. Und deswegen nehmen wir das separat auf, dass wir auch genau die gleiche Power und eben Energie geben können wie im Live-Betrieb auch. Ja. Dito, können wir so nehmen? Ja, können wir doch so lassen, oder? Merkt doch keiner. Den nehmen wir. Ja. Okay, wir machen gleich noch eine Fassung. Wir müssen gerade hier etwas abhörtechnisch umändern. Und dann sage ich Bescheid, wenn es weitergeht.
machen Heavy Metal und dementsprechend sollte das Ganze natürlich auch schon mit einer konstanten Intensität irgendwie gespielt werden. Und ja, so ein richtiges Geheimnis gibt es da eigentlich gar nicht. Immer schön am Ball bleiben und meistens ist es halt eben dann tatsächlich so, die Snare muss halt knallen und da ist dann wenig Platz für Dynamik in solchen Musikrichtungen oder in der Musikrichtung. Und ja, man mag es kaum glauben, aber auf diesem Album ist dann halt eben doch mal Platz für Spielereien, wo man dann halt eben sagt, da müssen wir schon drauf achten, dass halt eben nicht jeder Schlag so laut ist, wie du kannst. Ne? Also das ist dann schon nochmal ein Unterschied jetzt mit dem Orchester zu einer UDO-Produktion zum Beispiel, wo es halt wirklich darum geht, einfach nur Dampf zu geben die ganze Zeit. Also wir haben nicht dieses typische, weiß ich nicht, Intro, Vers, Brücke, Chorus, haben wir natürlich auch, aber dann kommen halt C-Parts, die sehr intensiv ausgeschlachtet werden, die dann auch mal sehr, sehr lang einfach sind, wo dann verschiedene Grooves mit reinkommen, wo verschiedene Abschläge mit reinkommen. Dann gibt es Breakdown-Parts, wo dann das Orchester mehr gefeatured wird, wo aber trotzdem natürlich halt eben dann noch Schlagzeug oder die Band hinter ist. Das sind natürlich Sachen, die kommen bei uns nicht so oft vor. Da gibt es eigentlich eine relativ klare Songstruktur und wenn man die einmal verinnerlicht hat, dann ist man damit irgendwie ganz gut unterwegs. Aber bei den Orchesternummern ist es einfach ein ganz anderer Merkaufwand, den man da tatsächlich einfach hat. Und klar, natürlich, wir sind hier viel, viel musikalischer in der Musik unterwegs und man mag das kaum glauben, auch mit dem Schlagzeug kann man musikalische Dinge featuren. Das war das, was ich eben sagte, mit da mal ein Effektbecken reinsetzen. Da merkt man auf einmal, oh, das bekommt eine ganz andere Bedeutung und ist total geil. Oder man sagt halt eben auch, nee, das ist viel zu viel für den Moment, weil die Orchestermelodie muss jetzt gerade mal frei stehen und halt eben atmen und ne, das muss jetzt rauskommen. Halte ich mal zurück. Und das sind natürlich ganz andere Situationen, als wir die dann bei einem normalen Studioalbum von UDO einfach haben, wo es dann schon straighter durchgeht, sagen wir mal so. Ich muss ganz ehrlich sagen, dass ich sehr, sehr viel Spaß an diesem ganzen mit dem Orchester zusammenspielen und viel, viel mehr Komponenten da reinzubekommen. Also ich glaube, es wird komisch, wenn das plötzlich nicht mehr da ist. Wenn man jetzt, sage ich mal, die nächsten 6, 7 Monate damit verbringt, sich das so einzutrichtern und die Songs lernt und ja, wenn man dann plötzlich wieder nur mit 2 Gitarren, Bass, Schlagzeug und Gesang da sitzt, ist es halt eben, könnte ein bisschen leer wirken. Also ich habe da sehr, sehr viel Spaß dran, aber ich würde nicht sagen, dass das eine oder das andere mir besser gefällt. Es ist einfach beides super cool und macht super viel Spaß und das Projekt mit dem Orchester ist einfach, macht gute Laune. Das kann man definitiv so sagen. Ja, hat schon was Besonderes. Also es ist natürlich was anderes, wenn wir jetzt in den Konzertsälen in Deutschland sitzen, allein auf der Bühne sitzen und unser Programm spielen. Das ist natürlich unser Job, ja, aber das hier, das ist natürlich nochmal, wenn man seine Stimme hört, das ist natürlich wieder zurückkatapultiert in die 80er, in die Jugend, wo man selber Heavy Metal und Accept damals gehört hat. Ist schon sehr interessant und macht total Spaß. Wir haben schon viele Aufnahmen gemacht, aber das ist natürlich was ganz Besonderes, da das natürlich auch dieses ganze Aufnahmeprozedere war natürlich mit den verschiedenen Teilen, nur die Bläser, die Schlagzeuge für sich. Die große Herausforderung ist als Orchester in Tempo und musikalischer Ausbringung nicht mehr allein verantwortlich sein zu können, im Übrigen auch der Dirigent. Also meine Rolle, sondern einer Vorgabe zu folgen und das ist in erster Linie das Timing. Ja? Und dann gilt es natürlich darum, bei den analogen Instrumenten, die wir spielen, im Vergleich zu schon studiofertigen Dingen, die Intonation und die Balance immer aufrecht zu erhalten und das Ganze aber trotzdem möglichst lebendig darstellen zu lassen. Also man folgt einer vorgegebenen Spur, aber man sollte sich künstlerisch möglichst anspruchsvoll auch noch entfalten und dabei die wichtigen Balancen und Intonationen nicht außer Acht lassen.
Das ist natürlich eine riesen Konzentrationsarbeit, weil man ständig da sein muss. Dann wird abgebrochen, dann wird wieder angefangen, dass man immer seine Stellen genau im Blick hat. Jetzt muss ich hier aufpassen, dass ich alles genau richtig spiele und von der Lautstärke, von der Artikulation, es muss halt immer gleich sein, damit man es halt hinterher zusammenbasteln kann. Wir sind jetzt schon hier seit ein paar Tagen und Wochen im Studio beim Stefan Kaufmann und verheiraten hier das Musikchor der Bundeswehr mit der Band UDO. Wir wollen natürlich nichts von beiden, also weder die Band noch das Orchester, verbiegen, sondern wollen natürlich, dass beides so klingt, wie es auch klingen muss und es trotzdem zusammenbringen. Das ist nicht so ganz einfach, aber wir haben da gute Mittel und Wege gefunden. Eine Metalband hat natürlich ihren bestimmten Frequenzbereich und auch typischen Frequenzbereich. Ein Blasorchester auch. Das ist aber einfach was anderes und das mit einer Metalband jetzt zu verheiraten, das ist ja einzigartig und ja, das ist das Schwierige daran einfach. Ne? Das ist geil mit den Gitarren, tiefe Blech. Der musste noch mal rein. Der musste noch mal rein. Ja. Okay. Gekauft. Gekauft. Das wollen wir noch gar nicht. Mach die mal weg. Gut, oder? Ja. Das müssen wir mal im Zusammenhang hören, oder? Wäre ganz gut, ne? Ja. Save us from the night, the last defender. Ja, genau. Ja, aber das war das, was fehlte. Ja, Nachher so. Genau, dass der hinten ausschwebt. Wenn es hier schon mal gut klingt, dann ist schon mal, sage ich mal, 80% geschafft. Wenn es dann im Auto noch gut klingt, dann haben wir noch mal 5%. Und wenn es auf dem Handy gut klingt und auf dem Brüllwürfel, dann, also wie gesagt, es muss überall eigen getestet werden und A/B verglichen werden. Und wenn es überall gut klingt, dann sind auch wir zufrieden und dann machen wir uns ans Mastering und dann kommt ein tolles Produkt auf den Markt. Ich glaube, die Sache wird gut ankommen, weil, glaube ich, da haben wir auch ganz bewusst ein Auge drauf geworfen, dass wir da nicht irgendwo zu arg ausarten. Ja? Wie gesagt, ist alles in dem Bereich, ich würde mal sagen, Metal. Ja? Ich glaube, dass die Fans da draußen mit mich schwer vertun, sagen, um Gottes Willen, man hat ja jetzt fabriziert. Also, glaube ich nicht, weil das ist einfach, dafür ist das zu gut. Behaupte ich einfach mal. Da sind viele Sachen bei, die sind wirklich, die gehen sofort ins Ohr. Deshalb glaube ich, werden wir da keine großen negativen Reaktionen haben. Ich glaube eher positive. Und man muss mal gucken, was mit dem Album passiert, wie die ganze Sache sich entwickelt, und da kann auch mit Sicherheit noch mehr draus werden, weil es sind da schon Anfragen bis in 2021. Gucken wir mal und lassen wir uns dann, ich sag mal so, einfach dann soll die Sache einfach auf sich drauf zukommen lassen. Ja. So, und dann kann man reagieren.